Der intelligente Co-Pilot – Travel Assist Travel Assist kann den Fahrkomfort erhöhen, indem er Abstand zum Verkehr hält und sie beim Spurhalten unterstützt. Per Kamera kann Travel Assist ihren Volkswagen kontinuierlich in der Fahrbahnmitte halten oder ihn entlang der bevorzugten Linie führen. Mit Kamera und Radar kann er automatisch Abstand zu vorausfahrenden Fahrzeugen halten. So fahren Sie stressfrei durch einen Stau oder durch den Stop-and-Go-Verkehr. Wenn die Spur von nur einer Markierung und einer Leitplanke oder einem Schrammbord begrenzt wird, kann Travel Assist aktiv bleiben. Dabei spürt das kapazitive Lenkrad, ob der Fahrer die Hände noch am Steuer hält und das Fahrzeug führt. Mit zwei Radaren im Heck und per Ultraschall kann Travel Assist auch den umliegenden Verkehr im Blick behalten und sie beim Spurwechsel auf der Autobahn unterstützen. Erkannte Fahrzeuge im Umfeld werden im ID-Cockpit angezeigt. Mit Hilfe anonymisierter Schwarmdaten von anderen Volkswagen, die in der Cloud bereitgestellt werden, kann Travel Assist auch auf Straßen mit nur einer Spurmarkierung genutzt werden. So komfortabel kann assistiertes Fahren sein. Mit Travel Assist Volkswagen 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 Volkswagen